Dass Torhüter anders ticken als der Rest beim Fußball ist ja schon bekannt. Aber neuerdings kann man das auch an Ritualen sehen. Zum Beispiel an Courtois' Ritual. Und was dieses Ritual beinhaltet, seht ihr jetzt. Ich zitiere mal Courtois. Manche Keeper geben ihre Handschuhe dem Zeugwart, aber ich nehme sie immer mit nach Hause. Am Tag vor dem Spiel wasche ich sie in der Waschmaschine. 20 Minuten, kalt, aber ohne Waschmittel. Und dann lasse ich sie trocknen. Aber nicht auf der Heizung oder in der Sonne, denn dann trocknen sie aus. Wenn ich auf den Platz gehe, sollten sie noch leicht feucht sein. Ja, ihr könnt ja schon sehen, es handelt sich um ein Waschritual von dem lieben Courtois. Und ihr wisst auch, ich habe schon mal ein Handschuh-Waschtutorial gedreht. Aber heute testen wir mal die Variante von Courtois. Let's go! So, die Handschuhe sind gewaschen, aber statt 20 Minuten musste ich leider die 36 Minuten nehmen, weil ich keine kürzere Zeit gefunden habe. Aber im Grunde müsst ihr einfach auf nur Wasser einstellen, kalt, ohne Waschmittel. Und ja, dann sollte auch nichts passieren. Meine Handschuhe haben keine Spuren hinterlassen, das heißt, die sind nicht kaputt gegangen. Meine Handschuhe haben immer noch Grip behalten. Und sie sind leicht feucht. Ich glaube, wenn ich sie noch etwas stehen lasse und dann ins Training gehe, sind sie perfekt. Ich würde sagen, dieses Ritual ist approved. Sehr, sehr gutes Ritual. Ich werde in Zukunft genau so meine Handschuhe waschen. Also, gebt dem Video einen Daumen nach oben. Schreibt mir in die Kommentare, ob ihr weiterhin solche Videos sehen möchtet. Und ja, bis zum nächsten Mal. Mein Name ist Carol. Ciao. Like I gotta bring it back again. Always on another level, don't know how to act again. I'll be on that real, real, no, I never back down. You don't wanna fuck around, bustin' like a Mac now. Started from the bottom, ain't no way I'ma go back down. Slack now, heard a motherfucker, hell nah, never that now. Tell me that they love me, I don't give a fuck. What, chillin' in the cut, bad bitch, far from a slut. I'ma get high.